الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے جو der verheißene Messias, wassalam, und durch ihn hat Allah eine Gemeinde aufgebaut und hat dieser Gemeinde diese Bedeutung zukommen lassen, dass sie mit den früheren sich verbunden haben. Das ist keine einfache Gemeinde, das ist nichts Nichtiges. Es sind Tausende, Hunderttausende rechtgeleitete Muslime in diesem Zeitalter gewesen, die ohne diese Gemeinde zu finden, vergangen sind und letztlich nicht mehr geschafft haben, das zu erreichen in ihrem Leben. Und wir, diejenigen, wir uns zu der Gemeinde des verheißenen Messias zählen, es ist notwendig für uns, dass wir uns zu den Dingen bekennen, auf die früheren Menschen ihren Eid abgelegt haben und die durch das Bayat am heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bayat gemacht haben und durch seine Erziehung mit Allah eine so derart intensive Bindung eingegangen sind, dass Allah sagt, ein Yashri Nafsahu Taga Mirtazaha. Diejenigen, die ihr Leben für das Wohlgefallen Allahs aufgeben und verkaufen, das sind diejenigen, die Allah die erste Priorität gegeben haben und ihr eigenes Leben in Schwierigkeiten gebracht haben. Deren Absicht war es nur gewesen, dass sie Allahs Wohlgefallen erlangen und Allah letztlich sich über sie freut. Und Allah natürlich hat denen diese großartige Möglichkeit gegeben und hat denen diese endlosen Segnungen zuteil werden lassen. Und die Gefährten sind so weit gegangen, dass sie für das Wohlgefallen Allahs so sehr insbrünstig agierten, dass sie den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam fragten, wie sollen wir Recht leiten? Die haben Fragen gestellt, die gingen so weit, dass Allah sie davon abhielt, nicht weiter zu fragen, weil manche eure Fragen und manche eure Bedingungen, die ihr da stellt, euch in Schwierigkeiten bringen können. Allah ist Raufu min Ribad und Allah zeigt sich dankbar gegenüber seinen Menschen. Allah hilft jeden vor jedem Schmerz und vor jeder Pein und der Mensch ist bereit, jede seiner Wünsche zu erfüllen. Und derjenige, der diese Schritte einleitet, der wird von Allah besonders gesegnet. Diejenigen, die eine besondere Bindung mit Allah eingehen, die auch dauerhaft ist, die treten ein in der Einheit mit Allah und all diese Befehle, die Allah gegeben hat, die versuchen die in ihrem Leben auch umzusetzen. Die lieben die Schöpfung Allahs und halten sich letztlich an die Rechte, die dieser Schöpfung zukommen und zuteil werden müssen. Und das ist die wahre Form des Islam, die einerseits
die richtigen Regeln der Gottesanbetung lehrt und gleichzeitig auch die Verhaltensweisen gegenüber der Schöpfung lehrt. Und die Gefährten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam haben diesen Islam gelernt und weiter gelehrt und in ihrem Leben auch selbst umgesetzt. Und der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam ist gekommen, um uns genau das zu zeigen und uns auf diese Wege zu bringen und dahin zu führen, wo wir hin müssen. Zu diesem Zeitpunkt ist in diesem System, ich möchte in diesem Zusammenhang Ihnen einige Abschnitte aus der Lehre des verheißenen Messias, aus seinen Büchern hier präsentieren, sagt Hazur, die uns unsere Aufmerksamkeit genau auf diese Dinge legen. Im ersten Abschnitt hat der verheißene Messias über dieses Zeitalter eine Skizze gezeichnet und auch geantwortet, wie die Jamaat sein soll heute. Der verheißene Messias sagt, dass die Ulema, die Gelehrten dieser Zeit, ich sehe, dass die Gelehrten dieser Zeit in einer Situation sind, dass, warum sagt ihr das, was ihr nicht tut? Es fehlt die Integrität. Und diese Eigenschaften finden sich vielerlei. Und in den Koran haben diese Leute nur einen ganz bestimmten Rahmen von Glauben erhalten lassen. Viele Dinge referenzieren sie auf die Hadith und die Hadith sagen, dass es eine Zeit kommen wird, dass der Koran in den Himmel emporsteigen wird. Der verheißene Messias sagt, ich bin mir sicher, dass diese Zeit heute gekommen ist. Und die Rechtsleitung, die uns zuteil wird, wenn wir Allah erkennen und den Koran richtig lesen und erkennen, was die Botschaft ist. Genau das ist das, was heute fehlt. Die Gegner erkennen das nicht und können das nicht erkennen, aber die werden in Zukunft sehen, dass zum Ende hin die Wahrhaftigkeit meiner Botschaft, sagt der heiße Messias, am Ende sich allen offenbaren wird. Allah richtet eine Gemeinde ein, selbst richtet er sie ein, die dem heiligen Koran auch Folge leistet. Und das ist eine große Verantwortung und eine große Erwartung an diese Jamaat, dass sie nicht nur an den Koran glauben. Das ist nicht nur ein Glaube an ein Buch, dass es wahrhaftig ist. Nein, das ist auch vielmehr, dass man danach lebt. Also sagt, diese Gemeinde wird von weltlichen Mixturen, die dazu geführt wurden, sich bereinigen. Und es wird eine Gruppe von Heiligen zusammenkommen, die genau diese Jamaat ist. Der verheißene Messias sagt, richtet euer Leben nach den Befehlen Allahs und gehorcht den Befehlen Allahs und richtet euer Leben genau danach, wie die Sahaba des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ihr Leben danach ausgerichtet haben. Für jeden Ahmadi ist es notwendig, dass er ein Idol, ein Vorbild für andere ist. Natürlich, so sagt es der verheißene Messias, ist es die Pflicht eines jeden unter dieser Gemeinde, das danach zu trachten und das zu schauen, dass er nach der wahren Lehre lebt. Der verheißene Messias sagt, ich weiß, wenn Allahs Segnungen auf euch kommen und auf der Erde die Segnungen regnen, dann entstehen überall viele Pflanzen, Nutzpflanzen, die werden größer, aber gleichzeitig gibt es auch Unkraut, was wächst. Und daher, das ist auch, und daraufhin sagt er, es ist die Pflicht eines jeden, dass er in dieser Zeit an Allah seine Fürbitte richtet, dass er ihn in diesem, dass auch er Teil dieser Bewegung ist und dass er fortwährend Dua dafür macht, dass
तस्दीक के लिए dieses System, diese Gemeinschaft, die eingerichtet worden ist, dass die fortwährend ist. एक खातम हमको दी है। ये निशान Und Allah hat अलैहिस्सलाम की सच्चाई के ein Siegel, ein Zeichen uns gesetzt, dass der verheißene Messias, Islam, wahrhaftig ist. Es sind sowohl weltliche als auch geistliche Zeichen, die wir heute sehen. Und das ist die Pflicht eines jeden Menschen, zu prüfen, खुदा ताला की तरफ ob diese Wahrhaftigkeit, dieser Anspruch der Wahrhaftigkeit gerechtfertigt और ist. वो मोहरे मोहम्मदी Der verheißene Messias sagt, dass derjenige, der von Allah kommt, er kriegt einen Stempel, ein Siegel mit dazu. अब इस Und जमाने में in seinem Fall ist es das Siegel des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, das ihm auch zuteil wurde, wodurch er die Wahrhaftigkeit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam bestätigt und andersrum. और वो आपकी ही मोहर है Und derjenige, der in diesem Zeitalter kommt, kann nur in der Folgeleistung des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam kommen. Die Menschen können das allerdings nicht erkennen. हुआ है Der verheißene Messias hat gesagt, जोड़ने वाला erkennt euch als Vorbild und richtet es ein, dass ihr die Vorbilder für andere seid. Kümmert euch nicht darum, wer nicht dazu kommt. है करीम आप लोगों को O meine Gemeinde, möge Allah mit euch sein, जैसे कि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के möge er euch für die letzte Reise im Leben so auf der Art und Weise vorbereiten, wie die Gefährten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam vorbereitet wurden. Diese Welt ist nicht तमाम हम und verdammt ist das Leben, was nur für diese Welt ausgerichtet ist. ऐसा ना हो Und derjenige ist verdammt, dessen Trauer und Glück nur mit dieser Welt verbunden ist. Möge es nicht so sein und möge es nicht so kommen, में अपने dass ein Mensch solch eine Form in meiner Gemeinde ist, जो फल नहीं er ist wie ein trockener Ast, der nicht Früchte tragen wird. बताते हुए Und die Verbesserung und बस मेरे नजदीक die der verheißene Messias Islam uns gezeigt hat, die Wege der Verbesserung, ist, dass man sich der Jamaat widmet. कि इंसान किसी किस्म Es kann nicht sein, dass eine andere Möglichkeit gefunden werden kann. ना इल्मी ना खानदानी ना Das Hauptsächliche ist Hochmut, jede Form von Hochmut abzulegen, weder für sein Geld noch für seine Herkunft, familiäre Herkunft oder für sein Leben. किसी को अपने खानदान Es ist allgemein bekannt, dass viele Menschen stolz sind auf ihr Wissen, auf ihre Familie, auf ihr Geld. जब खुदा ताला फरमाया जब Der verheißene Messias Islam hat gesagt, कहता है nimmt Abstand von solch einer Form des Hochmuts. कि हर एक रोशनी जो इन जुल्मतों Wenn jemand das macht, dann sieht er das, dass jedes Licht, आसमान से आती है die ihn von all diesen Schwierigkeiten befreien kann, vom Himmel kommt. देख नहीं सकती Und जब तक der Mensch ist abhängig von dem Licht des Himmels. इसी Das Auge kann nicht sehen, solange das Licht der Sonne sein Auge nicht erreicht. और उसकी बजाय तकवा और तहारत Und so ist auch है ein Licht, was jede Unwissenheit सच सच abschafft und Gottesfurcht und Reinheit ईमान verbreitet, सब कुछ आसमान से kann nur dadurch kommen, dass der Mensch sein Glauben, कायम रखे seine Reinheit, seine Gottesfurcht nur vom Himmel bekommt. जो Möge er das aufrechterhalten oder ablegen und sich anderen Dingen widmen. अल्लाह ताला चाहे Und die Zeichen Allahs, चाहे तो die durch Allahs Gnade uns zuteil werden, entweder durch seine Gnade erhält er sie für uns oder er nimmt sie von uns weg. Niemand sollte hochmütig sein und stolz sein auf seine vermeintlich großartige religiöse Widmung oder seine Reinheit दुनियावी मामलात oder seine Spiritualität हर चीज अल्लाह ताला की तरफ से मिलती und noch weniger seine Gottesfurcht, aber am wenigsten die weltlichen Belange. Es ist notwendig, dass wir uns stets Allah unterordnen und zu ihm niederwerfen. लफ्ज को Die wahre Form महज समझे der Weisheit ist,
यानी उसकी dass कोई wir unser Ego wie eine Leiche empfinden. और आस्ताने उलूहियत Dass पर गिरकर dass ihr sagt, dass खुदा ताला in के फजल को तलब करे in der eigenen Person keine Bedeutung मांगे drin ist, बातें नफ्स enthalten को ist. जला देता है Und er soll von Allah dieses Licht verlangen, ये कुव्वत और dass dieses, पैदा करता है dass wie eine Kerze उसके die फजल से उसको हिस्सा मिल das innere Licht entflammt और किसी und Bewegung schafft. Und dann, wenn er dem zuteil wird, wenn ihm das zuteil wird, हो जाए दुआओं की कबूलियत का dann öffnet sich sein Herz und seine Brust ये फजलों के und seine Gebete werden erhört. बल्कि Und Allahs Segnungen उसकी फरोख्त werden ihm zuteil. Aber darauf soll er nicht stolz sein, ताला के फजल खुलने sondern er soll noch weiter sich नाज़िल हो रहे हैं Allah widmen und noch weiter niederwerfen, क्योंकि wenn er sieht, dass Allahs Segnungen ihm zuteil werden. समझेगा उसी कदर कैफियत और So wie er sich selbst, seine eigene Person, mehr und mehr für unlebendig und tot erklärt, desto mehr wird Allah ihm das Licht geben und ihm eine Kraft geben. Und wenn ein Mensch das umsetzt, हो जाएगी dann ist die Hoffnung gerechtfertigt, dass seine moralische Situation und sein moralisches Verhalten sich verbessert. जाती है कि दूसरे पर लानत करता है और उसे Dann wird eine Situation auf den दूसरे को कोई हैसियत नहीं समझता wenn das nicht passiert, denkt der Mensch, dass die anderen nichts wert sind und das ist falsch. की जरूरत है Diese Form des Hochmuts ist nicht erlaubt. Und es ist notwendig, dass wir alle uns prüfen, inwiefern wir फरमाते हैं एक जगह auf diese vollkommene Art und Lehre des verheißenen Messias, Islam, bekennen und ob wir dem Folge leisten. जोर के साथ उस तालीम में दाखिल O ihr Rechtgeleiteten तुम्हारी निजात के लिए und Glücklichen, है तुम ihr खुदा seid को वाहिद ला शरीक समझो और Ihr उसके seid साथ in किसी चीज को शरीक मत करो in eine Gemeinde eingetreten, die heute ज़मीन में से eingerichtet wurde, um Gottesfurcht zu verbreiten. मना नहीं करता Und लेकिन जो शख्स खुदा को Allah असबाब पर ही भरोसा verbietet euch nicht, dass ihr euch von den weltlichen कदीम से Dingen auch mitwidmet. Aber derjenige, der von Allah loslässt und nur तुम पाक sich mit den weltlichen Dingen beschäftigt, नुकसानी की der wird nicht weiterkommen. Wir wissen aus Alters her, यकीने और dass गुस्सा dass diese Schritte stets zur Verdammnis und zur फरमाया Vernichtung से führen. अलग हो जाओ Und diejenigen Menschen, die sich dem widmen, deren moralisches Verhalten verkommt und die kommen nicht weiter. Und ihre Nafse Ammara, die schwache Seele, तकब्बुर सबसे बड़ा गंद और गुनाह da sind viele Schwächen, aber die größte Schwäche und die größte Sünde ist Hochmut. Hätten wir keinen Hochmut gehabt, dann gäbe es auf der Welt keinen Ungläubigen, keinen Kafir. जबकि तुम्हें उन्हें बहिश्त दिलाने के लिए वास करते Es ist notwendig, dass ihr der Menschheit eure Liebe zukommen lässt. Wir haben unsere Gelehrten, wir haben auch unsere Dayan, die ihr Leben der Jamaat widmen. Aber manchmal kommt es zu Situationen, wenn es um Personen geht, um deren Persönlichkeiten geht, dann vergessen die das. सामने आ जाती हैं Und dann kommt Hochmut vor deren Augen und deren eigene Ego quält sie. ये वाज Und der verheißene Messias hat gesagt, wo ihr इस चंद रोजा उनकी बदखाई um das Erlangen des Paradieses euch so sehr anstrengt, wie kann diese Bitte von euch akzeptiert werden, wenn ihr dass ihr nicht बजा लाओ euer Leben danach ausgerichtet hattet? से पूछे जाओगे Es ist notwendig, die जो फराइज Pflichten, die Allah uns auferlegt hat, denen auch gerecht zu werden. Und danach wird auch gefragt werden. नमाजों में बहुत दुआ Und dafür muss eine Form तुम्हें अपनी तरफ खींच einer gewissen Ehrfurcht dessen im Herzen emporgebracht werden, जोर है हर एक damit Allah euch zu sich ruft und eure Herzen von allem Schmutz befreit.
jede Sünde, jede Untat, die von euch wegkommt, die legt ihr ab durch die Allmacht Allahs. Und solange ein Mensch nicht die Segnungen und die Gnade Allahs zuteil bekommt, wird er nicht in der Lage sein, zu einem derjenigen zu zählen, die sich dem Kalima, dem Glaubensbekenntnis Folge leisten, agieren und ihr Leben danach ausrichten. Es ist notwendig, dass für euch diese Dinge über das weltliche Leben mehr hinweg mehr lieb und auch teuer sind. Und so sagt, das ist für heute, für die Ahmadis, umso wichtiger als früher. Der Feiste Messias sagt, oh meine Geliebten, diese Zeit ist gekommen und dieses Zeitalter ist zum Ende, neigt sich dem Ende zu. Betrügt euer Selbst nicht. Die Wahrheit, widmet euch der Wahrheit und die Wahrheit ist diejenige Möglichkeit, die euch zu Allah führen wird. Es ist notwendig, die Pflichten, die der Schöpfung gegenüber uns zuteil geworden sind, Haquk al-Abad, und auch die Pflichten, die wir Allah gegenüber haben, uns unser Leben dem zu widmen. Es ist notwendig, dass wir Gerechtigkeit und Wahrhaftigkeit in den Arbeiten, die wir der Jamaat oder für unsere Mitmenschen machen, immer hochhalten. Es ist notwendig, es darf nicht sein, dass wir die Hadithe wegschmeißen, als ob sie nichts wert wären. Aber wenn ein Hadith sich gegen den Koran gestellt hat, dann ist es notwendig, sich von diesem Hadith zu entfernen, damit nicht der Unglaube über euch kommt. Und der Koran ist zu euch gekommen mit einem ganz großartigen Schutz von Allah. Und alles Rechtsleitung ist nur von dem Koran möglich und geht von ihm aus. Von Wahrheit, wahrhaftig und mit wahrheitsgetreu zu arbeiten und zu agieren, sind genau die Elemente, die aus dem Koran uns beigebracht worden sind. Und diese werden nur so lange hochgehalten, diese Formen, solange auch Gottesfurcht und die Weisheit im Menschen auch enthalten ist und all eure Taten und eure Worte werden mehr Gewicht bekommen, wenn ihr von Weisheit und Gottesfurcht geleitet seid. Und in wahrer Überzeugung von der Existenz Gottes ist es notwendig einzusehen, dass die Menschen, die viel weltliches Eigentum angehäuft haben, die sind nicht reich, sondern es sind die reich, die nur für Allah leben und ihr ganzes Leben für Allah aufgegeben haben. Ihr sollt auf das Zweitere, ihr sollt die Religion über die Welt halten und euch auf das Zweitere konzentrieren. Und so sagt, als damals die Situation der Jamaat war, dass viele Veränderungen in der Jamaat zu sehen waren, aber der Feiste Messias hat trotzdem gesagt, wir haben immer noch, trotz der Wunder, die wir heute sehen und die uns zuteil werden, noch große Schritte vor uns. Und der Feiste Messias hat gesagt, die Versprechen Allahs, wenn ich sie mir vergegenwärtige, dann habe ich sehr viel Hoffnung. Und in einem dieser Wajahilul Lazina Amanu wa Kafirina Kafaru Yawmil Qiyamah, also diejenigen, die dir Folge geleistet haben, sind über die dich abgelehnt haben, die werden bis zum Ende der Zeit über denjenigen stehen. Und jetzt, nachdem ein Zeitalter auch vergangen ist, müssen wir noch mehr darüber nachdenken, wenn wir uns noch weiter distanzieren, wie uns unsere
Zustände sich verändern. Es ist notwendig, das zu prüfen und dort auch entsprechende Bilanzen zu ziehen. Es ist wahr, natürlich, sagt der verheißene Messias, dass die mir Folge leisten, die werden über diejenigen stehen, die Feinde sind von dieser Bewegung. Aber man tritt nicht ein in diese Bewegung nur durch ein Bayat, durch ein Gelübde. Solange diese Leute nicht in sich diese Veränderungen hervorrufen, können die nicht zu den Rechtgeleiteten gehören. Es ist notwendig, vollkommene Gehorsamkeit zu leisten. Es ist so, als ob man sich in der Gehorsamkeit verliert. Und solange das nicht geschieht, werden diese Versprechen nicht auf ihn umgesetzt. Das heißt, Allah hat eine Gemeinde für mich aufgebaut, sagt der verheißene Messias, die mir vollkommene Gehorsamkeit leisten wird. Und meine Trauer formt sich in Hoffnung. Und mein Blick ist gerichtet auf die Versprechen Allahs, und Allah ist es, der meine Zufriedenheit und meine innere Seelenruhe einrichtet und mir ermöglicht. Es ist notwendig, dass ich eure Aufmerksamkeit darauf lenke, euch Allah zu widmen und Allahs Wohlgefallen zu erlangen und den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam als Vorbild zu nehmen und genau in seine Fußstapfen zu treten. Der verheißene Messias hat gesagt, vergegenwärtigt euch, derjenige, für denjenigen diese Welt das Entscheidende ist und der trotzdem sich zu dieser Gemeinde zählt, er ist nicht in dieser Gemeinde. Und nur derjenige ist in dieser Gemeinde, der sich von diesem weltlichen Abstand gewinnt. Keiner darf diese Idee in sich hegen, eine Absicht in sich hegen, wenn er all das ablegt, dass er untergeht. Diejenigen, die sich für Allah aufopfern, deren Leben gewinnt den wahren Glanz. Allah ist derjenige, der allmächtig ist, derjenige, der in seinen Weg etwas verliert. Er ist derjenige, der am Ende was gewinnt. Und Allah liebt genau diejenigen und nur diejenigen und deren Nachfahren sind gerecht geleitet und auch gesegnet, die Allah Folge leisten. Und es wird niemals sein, dass Allahs wahrhaftiger, getreuer Mensch, dass seine Nachkommen irgendwie verloren gehen und untergehen. Diejenigen, die nicht sich vor Allah niederwerfen, deren Nachfahren gehen unter. Ohne das kann kein Kampf und keine Auseinandersetzung gewonnen werden. Es kann keine Ruhe erlangt werden. Reichtum kann zusammenkommen, aber wer kann sagen, dass das, was er angehäuft hat nach seinem Leben, auch wirklich seinen Kindern und seiner Frau positiv in ihrem Leben beeinflusst und überhaupt denen zuteil wird. Also diejenigen, die ihr mit mir eine Bindung aufgebaut habt, sagt der verheißene Messias, mit jedem, egal wer aus welcher Gemeinde er oder auf welcher Religion er angehört, müsst ihr einen Respekt und eine Toleranz entgegenbringen, weil genau das die Lehre des Koran ist. Und das sind diejenigen, die den Gefangenen, den Weisen, den Unfähigen, den Armen geholfen haben. Und im Koran wird darüber auch gesprochen. Der verheißene Messias, Islam, sagt, die vollkommene Lehre, moralische Lehre zur Vervollkommnung der Moral ist keiner anderen Religion zuteil geworden als den Muslimen durch den Islam. Der verheißene Messias, Islam, hat gesagt, ich möchte ein Buch schreiben, was ausschließlich
sich der moralischen Themen wendet. Ich möchte, dass meine Absichten klar werden und für meine Gemeinde eine vollkommene Form der Lehre sichtbar wird und Allahs richtige, wahrhaftige Wege darin gezeigt werden. Allah sagte, der verheißene Messias Islam sagt, ich bin sehr traurig, wenn ich sehe, dass ich bin sehr traurig, wenn ich all das höre und ich sehe die Gemeinde wie ein kleines Kind, wenn es 2 Schritte geht und 4-mal dazwischen fällt. Aber ich bin guter Hoffnung und habe die feste Überzeugung, sagt der verheißene Messias Islam, dass das sich verändern wird. Es ist notwendig, dass ihr eure Zeit in Gebeten aufopfert. Ohne die Unterstützung Allahs kann nichts passieren, und wenn seine Hilfe euch zuteil wird und Allahs Hilfe kommt, öffnen sich alle Wege. Und Hazur sagt dass Allah auch diese Versprechen in diesem Zeitalter uns allen gezeigt hat, und alle konnten in dieser Zeit sehen, wie diese Versprechen in Erfüllung gegangen sind, und wir können auch heute noch sehen, und die Gemeinde ist heute schon jugendlich, also schon unabhängiger geworden, aber viele Schwierigkeiten, viele Sünden machen sich trotzdem immer wieder in verschiedenen Formen breit, zum Beispiel Hochmut oder gegenseitig auch Streitigkeiten, die intensivieren sich. Es ist notwendig, dass wir darüber nachdenken. Wenn wir diesen Anspruch erheben, zu dieser wahren Gemeinde Gottes zu gehören, von der verheißene Messias Islam die er aufgebaut hat, dann ist es notwendig, dass wir all unser Verhalten immer analysieren. Was ist unser Wissen wert, wenn wir auf der richtigen Situation, wo es darauf ankommt, unser moralisches Niveau mit dem moralischen Niveau konkurriert? Manchmal sieht man das nicht, dass jemand so viel Wissen hat, weil er sich so falsch benimmt. Unsere Beziehungen untereinander müssen bis zur Einheit eins werden. Solange das nicht passiert, ist unser Wissen unnütz. In der Zeit heute, wo überall die Feindschaft gegenüber der Jamaat sich bis zum Äußersten verbreitet hat, ist es notwendig, dass wir unsere internen Schwierigkeiten überwinden und dass wir zur Einheit kommen. So wie der verheißene Messias Islam uns erklärt hat. Dass Allah diese Gemeinde entsprechend der Vorbilder der Sahaba, der Gefährten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diese Gemeinde fortschreiten lassen will. Im vergangenen Jumma, während der Khutbah al-Thaniya, sagt Hazur Akdas, ich hatte einen längeren Hustenanfall, und deswegen haben viele Leute mir auch Briefe geschrieben, und viele haben auch gesagt, sie konnten nicht länger erwarten. Und also sagt, ich habe so viele Rezepte bekommen, was ich denn alles zu mir nehmen könnte, um davon Abstand zu gewinnen. Also sagt, wenn ich all dem Folge leisten würde, kann es sein, dass ich noch mehr krank werde. Alle normalen Krankheiten, die sich überall verbreiten, natürlich kommen die hin und wieder. Möge Allah uns davor schützen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.